Herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Mit meinem Steam Deck bin ich rundum glücklich. Allerdings gibt es ein paar praktische kleine Funktionen, die es noch besser machen. Das Open Source Tool Decky Loader installiert und verwaltet kleine Plugins, die beispielsweise auf Wunsch Systemklänge, Menüoptik oder die Display-Sättigung verändern. Sie können auch zusätzliche Infos zum Spiel anzeigen oder verraten, wie gut es auf dem Steam Deck läuft. Die Installation des Tools ist nicht schwierig, sie ist mit wenigen Klicks oder einem Kommandozeilenbefehl erledigt. Zunächst muss man auf dem Steam Deck dazu zum Linux-Desktop wechseln. Dazu halte ich den Ein-Aus-Schalter oben am Steam Deck kurz gedrückt, dann öffnet sich ein kleines Menü. Da scrolle ich runter zu zum Desktop wechseln und drücke A. Jetzt öffne ich die GitHub-Website des Projekts im Browser Google Chrome. Dazu könnt ihr bei GitHub einfach nach Decky Loader suchen oder euch unten den Link aus der YouTube-Beschreibung nehmen. Mit einem Klick auf die Schaltfläche Download ladet ihr Decky Loader herunter. Anschließend den Ordner mit der heruntergeladenen Datei im Dateimanager Dolphin öffnen, nach einem Doppelklick auf die Datei Execute und dann Continue anklicken. Standardmäßig ist auf dem Steam Deck kein Admin-Passwort gesetzt. In diesem Fall kann ich den nächsten Dialog mit Yes bestätigen, dann setzt Decky Loader ein vorübergehendes Passwort und entfernt es nach der Installation wieder. Wer ein Passwort vergeben hat, tippt das einfach ein. Dann habe ich die Wahl zwischen der stabilen und einer Vorabversion. Ich nehme hier Release, denn mir ist in diesem Fall die stabile Version lieber. Mit OK bestätigen, kurz warten und die Installation mit OK abschließen. Jetzt geht's per Doppelklick auf das Desktop-Icon zurück zum Gaming-Mode. Hier drücke ich die Taste rechts neben dem Display mit den 3 Punkten, um die rechte Seitenleiste zu öffnen. Dann blättere ich ganz nach unten auf das Steckersymbol und sehe daraufhin rechts die leere Decky-Leiste. Über das kleine Shop-Icon oben öffne ich die Plugin-Liste und suche mir was aus. Als erstes installiere ich hier jetzt mal das Plugin HLTB for Deck. Das steht für How Long to Beat und blendet Infos aus dem gleichnamigen Online-Dienst bei den Spielen in meiner Steam-Bibliothek ein. Ich weiß nämlich vor dem Spielen zum Beispiel gern, wie viel Zeit ich dafür ungefähr brauche. Manchmal habe ich nämlich einfach keine Zeit für ein Spiel, das 50 Stunden dauert. Welche Plugins nutzt ihr auf eurem Steam Deck? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal.